Schauen mer mal, ob des so funktioniert. Dann hätt mer zumindest Platz für vier Leit, gell? Weil wir mittlerweile vier sind und bald fünf. Wenn des Kind kommt von der Jenny. Na, sag einmal, gehst du endlich mal, oder wie? Was hat die? Jetzt wird die Gärtnerin. Sie hat die Grundlagen des Gebiets Gartenarbeit begriffen. Scheiße. Ich wollt den Garten eigentlich abschaffen. Net dort die Gießen, schön. Wer fotografiert da? Der Carlos Lott. Ja, pass mal auf, jetzt muss ich mal für Ruhe sorgen. Tanner, magst du net mal heim, ha? Schleich dich mal. Hast du kein Zuhause, oder wie? Und der Mikey müsst eigentlich duschen gehen. Der stinkt schon wieder wie ein Tier. Des Ding läuft auch schon wieder. Des läuft dauernd. Pass auf, der Karl schlaft. Der müsst dann als Erstes speisen, gell? Er braucht Plasma. Und was tut die Carla dort immer noch schreiben? Aktuelles Buch beenden, ja, bin gespannt, wann s des mal macht. Dauert schon ewig. Und der müsst eigentlich schlafen, gell? Hunger hat er auch noch. Der darf die Spaghetti wegfuttern, nachdem wir weg sind. Was hat die? Jetzt hat sie schon en zweiten Level. Ja, Baby. Geht aber schnell bei dir. Des is aber schnell gegangen jetzt. Grad hat noch die Grundlagen verstanden und jetzt hat schon en zweiten Level. Und er müsst erfinden. Ja, ich hab da was. Eine Grubenmaschine. Die muss er bauen. Vielleicht kann er die erfinden. Bin gespannt, was des für ein Ding is. Du kannst eigentlich mal da hinten gießen, Baby, wenn du schon draußen bist. Was hat Mikey? Urlaubsgeld. 198. Hat der Urlaub? Immer noch. Ach so, in 18 Stunden. In 18 Stunden. Des heißt, am nächsten Tag muss er arbeiten. Und der is immer noch Kindertrainer. Es wird mal Zeit, dass er aufsteigt. Und dann wollen wir die Aufmerksamkeit erregen. Wir müssen ja noch aufsteigen, schön. Er wollt doch, pass auf, er wollt Lifestyle der Reichen und Berühmten. Ein Großziel. Star Level 5 möcht er und er möcht mindestens 100.000 Simoleons besitzen. Geh mit raus. Was tut er? Schimpfen wir zusammen. Der fotografiert der Alte. Des geht net so weiter. Haben wir en Post, schön. Ja, wo gehst du hin? Er is grad an dir vorbeigelaufen. Jetzt geht er einfach rein, schön. Du Schmarotzer, du. Hau ab. Kann ich den rausschmeißen? Was möchtest du übernachten? Spinnst du? Ich lass doch net jeden übernachten. Ich tu noch trainieren. Ich trainier noch und dann wirf ich ihn raus. Dann geh ich schlafen. So schaut aus. Muss fit sein. Und der Karl is wach. Ich hör ihn rumsausen. Wie ein Blöder saust er rum. Der kann dann später die saubere Wäsche holen. Pass auf, sie kann dann nebenher das nochmal verräumen. Und sie müssen eigentlich, pass auf, sie müssen duschen. Was ist da los? Reißt euch zusammen. Schön. Hopp, Baby, geh mal rein. Was hat sie da recht? Jagen, schön. Irgendwas mit Jagen. Wer? Mitjaulen. Hat er vergessen. Jagen. Die Gretel ist weiter, schön. Die ist schon Level 2. Jetzt pass mal auf. Der Karl dut basteln, gell? Er dut irgendwas erfinden. Ich hoff, die Grubenmaschine. Mit Quiane abhängen. Aber was möchtest du? Möchtest du schlafen? Nein. Die darf gleich schlafen. Scheiße, leitet Telefon. Es leitet Telefon. Jetzt hat er einen Spielzeugroboter erfunden. Du sollst doch eine Grubenmaschine bauen. Geh mir ohne. Aber Moment, kannst gleich wieder rausgehen. Es ist noch finster draußen. Er kann immer noch erfinden. Was? Lenny Smith Jones ist schon ziemlich alt und wird nicht ewig leben. Ach so, ihr Verwandter. Ja, da kann er mal vorbeischauen, oder? Meinst du, ich lauf ihm nach? Jetzt hat der, pass auf. Spielzeugroboter. Bei Gelegenheit muss er da mal aufs Klo. Und das da hinten macht sie ganz gut, oder? Schön. Schön, was tut die Katze mit? Ausschimpfen. Hat so, Katschi, die blöde Kuh. Und sie ist wenigstens so sozial und räumt das alles weg. Immerhin. Sie müsste eigentlich schlafen, gell? Wobei, sie geht erst einmal noch aufs Klo. Dann duschen und dann geht die schlafen. Und sie geht auch pennen, gell? Schwanger. Muss schlafen. Was, ein Käsesteak? Und der Karl hat Level 8 erreicht. Beim Erfinden. Und er hat sich in der letzten Aufnahme wieder ausgetobt, gell? Er war da irgendwo in der Nachbarschaft und hat Krawall gemacht. Hat Kloschüsseln und Betten in die Luft gesprengt. Muss ich nochmal umschauen. Schön, das macht sie schon ganz gut, gell? Geil. Da hab ich jetzt zuletzt eine Folge gesehen von mir, gell? Folge 10 oder so. Und da war das ganze Anwesen, also unser Grundstück, überhaupt noch nicht ausgebaut. Da war noch alles im Urzustand. Hat der noch genug Schrott, oder wie? Mal schauen. Aha, ich seh schon. Pass auf. Der kriegt noch was. Kriegt das. Jetzt haben wir ja die Kohle, jetzt können wir's raushauen. Wer schreit? Der Willi. Gschü e Pferd. Mitten durch unsern Garten. Da is lauter Gemüse dabei. Ja, pass auf. Sie müssen dann mal dringend aufs Klo. Und, pass auf. Mike, ach, der is bald wieder fit. Den kannt sogar bei Gelegenheit e neies Bett kaufen, oder, Nomad? E bessers. Und ich bin am Überlegen wegen e neier Couch. E größere. Weil die zwo Sitze da nutzt ja nix so viel. Was hat er erfunden? Verbesserte schwebende Ente. Was? Was ist das für ein Ding? Eine schwebende Ente. Was tu ich damit? Schön. So en Schrott hat er erfunden, schön. Was kein Schwanz braucht. Scheiße. Muss ich verkaufen. Weg damit. Was hat er? Jetzt is er aufgestiegen, schön, weil ich das verkauft hab. Isolierbandkleber. Ja gut, er is ja wieder fit, gell? Wir haben ihn ja umgemeldet. Ja, Moment einmal, geh du nochmal raus. Geh du erfinden. Denn ich möcht da e neie Couch da. Das tu ich jetzt, oder? Neie Couch. Haben wir mal nötig. Die Sache da haben wir eh schon seit Anfang an haben wir die drin. Wieder mal Zeit, dass wir was Neues reintun. Das is mal weg. Weg das. Die tun wir auch weg. Kommt auch was Neues hin. Und dann brauchen wir, pass auf. Betten. Sofas und Zweisitzer. Clubsessel, was ist das? Ach so, solche Dinger. Verschiedenes. Ein dubioser Sitz. Wie schaut der aus? Macht ja gar nicht so schlecht, gell? Ein Schokosofa. Das ist das Ding. Schaut irgendwie, weiß nicht, DDR-mäßig aus. Barhocker. Aber ich brauch eine Couch. Erst einmal. Und wir haben, was haben wir gehabt? Das da, gell? Das Standardding haben wir gehabt. Aber ich brauch was Größeres. Das teuerste ist das Ding da. Das kostet 1300. Kartoffelsofa, oh, schön. Das Problem ist, es passt gar nicht mehr hin. Scheiße. Es steht zumindest nicht mehr in der Mitte. Weil der Zweisitzer genau vorm Fernseh passt. Das bedeutet, Scheiße. Bleib ich doch beim Zweisitzer, ha? Oh, schön, was ist das? Ich glaub, ich brauch einen Zweisitzer. Hilft nix. Das andere ist zu groß. Das nemm ich, schön. Nimm ich das in Weiß? Nicht, oder? Und das ist ein bisschen größer. Nimm das da. Das passt nämlich halt wieder genau vor die Couch. So ungefähr. Und dann brauch ich dazu noch die passenden Stühle. Gibt's da passende Stühle dazu? Natürlich nicht, gell? Scheiße. Der Wohnzimmerstuhl Strunz. Die tu ich widder do hinte. Geht das? Wan do her? Und wan do her? Hammer das so gehabt? So her, oder? Wobei. Wie hab ich das gehabt? Passt, oder? Aber die will ich noch umstylen. Das passt so net. Die mach ich in Weiß. Textilien, was hat der? Kann ich das, die gleiche Farb? Pass auf, ich möcht eigentlich die da. Das andere lass ich in Weiß. Hammer noch mehr, e bissel mehr Weiß? Pass auf, Anstrich. Irgendwo, wo Weiß drin hat. Wo war das? Favoriten hammer nix. Verschiedenes. In Weiß, wobei, ich glaub, ich mag's anders. Ich mag die Sach anders haben. Pass auf, Leder und Pelze, oder? Machen wir draus Ledermöbel. Oh schee, Krokodil-Style. Oder vielleicht, pass auf, geometrisch. Bissel 80er-mäßig, ha? Hat auch was. Oder wieder irgendwas in Blau. Wie wär's mit dem da? Oh, schön. Das macht sich doch gar nicht verkehrt, schön. Das machen wir. Das in Blau. Das war das da, oder? Liegt das? Schaut modern aus. Das is so e bissel was Brauns, gell? Das sind unten die Füß. Aber das sehen wir eh nicht. Und das da machen wir in dem gleichen Stil. Das machen wir ebenfalls in Blau-Weiß. Geht das? Das macht sich gar nicht so schlecht. Oder? Mal was anderes. Und dann kann ich noch, pass auf. Ich wollt doch en neia Boden einerzimmern. Das mach ich auch noch gleich. Ja, ihr seht schon, heut bin ich fei am Bauen. Was gehört dazu? Und zwar brauch ich da drinnen wieder en Holzboden. Aber der ist mir ein bissel heller, der ist mir zu dunkel. Lange, schmale, diagonale Bretter. Das schaut gar nicht mal so schlecht aus, schön. Der da? Der ist ein bissel dunkler, gell? Wobei der noch dunkler ist. Oh, der ist hell, schön. Der ist ziemlich hell, der schaut gar nicht so schlecht aus, ha? Merken wir uns einmal. Das wird ein so, gell? Das macht's eigentlich auch nicht schlecht. Tu ich den, ha? Ich mach den. Der macht sich gut, schön. Und ich wollt eigentlich bei der Couch wollt ich eigentlich en Teppich haben noch. Schau ich mal. Jetzt wenn ich das, ich probier mal. Probier mal aus, wie's ausschaut. Das Stickel da, oder? Oder vielleicht das Stickel. Wenn ich das so mach, oder wie schaut das Ganze aus? Das Stickel in Grün. Weiß net. Geht das so? Schaut das beschissen aus, oder? Ich kann's so lassen, oder? Ich lass das so. Es geht schon, oder?